Ne, 10 nicht, aber bestimmt 7, 8 Stück bestimmt 10 nicht. Ja, ich sage die doch, ist wenig. Ich muss meine Follower finden. Das muss man schon
machen. Alles in ein Auto rein und dann fahren wir nach Mahndorf hin und dann verkaufen wir das alles. Schrottpreis. Was du Also da kamen welche noch, also von seinem bekannten Freund aus Ukraine kam der Junge hierher und weil der wurde, also der ist noch nicht 18,
deshalb haben die ihm geschickt wegen Krieg, dass er nicht in den Krieg geht, zu ihm, ne? Zu diesem Typen da. Und dann haben die für ihn so gefunden, so WG halt, ne?